Too bad, too bad. Was ist los? Möchtest du ein paar coole Fakten hören? Nein, Bro. Ich will keine Fakten hören. Du siehst immer deine Nase, doch dein Gehirn blendet sie aus. Ich mein, du hast recht, aber lass mich in Ruhe. Ey, yo. Man atmet immer automatisch, aber wenn man es gesagt bekommt, nicht mehr. Oh mein Gott, du hast Angst. Hör auf, mir so etwas zu sagen. Lass mich in Ruhe. Du kannst dir keine neue Farbe ausdenken, egal wie sehr du dich anstrengst. Natürlich, ähm, ich, äh, nein, kann ich nicht. Lass mich in Ruhe, Mann.